Jetzt so eine brandneue Folge Trouble in Terrorist Town mit eurem Manulu. Heute dabei ist der Neymay. Hallo, Neymay. Hallo zusammen. Der Rosti. Zusammen. Der Sujoy. Hallo. Der Spanky. Hallo. Der Patke. Eho. Der Sasa. Eho. Und Danju. Hallo. Und ich. Haben wir da? Und ich. Hoi du. Bei mir. Also das ist doch eine Map. Kannst du da? Dann sind wir uns einfach mal Er ist zweite da Mission schuldig. hinter der Anschuh und hat sie jetzt können easy abschießen. Da hättest du mich schon lange können abschießen. Aber ich habe die im Sniper visiert. Ja, das ist gut. Oh, das ist echt unfair. Ich habe eine Falle gefunden, die kann jeder benutzen, aber es ist kein Trade, sie sind nicht dafür. Aha. Okay. Ja, das kann man so sagen. Komm mal rauf, es hat zwei Hebel, die kann jeder drucken. Wo rauf? Du weißt überhaupt, ob wir da außerhalb von der Map runtergehen? Da hast du Ja. Pech wahrscheinlich. Ich glaube, da bist du im Arsch. So richtig diesen komischen Arsch. Baumtexturen. Aua, die Fackeln geben voll den Herd Schaden. Okay, gut zu wissen. Aua. Nein, ist bei mir. Wer da als Der Neymar ist bei mir. Ich bin ja lieber heute, in dieser Runde. Aha. In der Runde. Wenn man zu lange da oben unterwegs ist, kriegt man auch Schaden durch die Kälte. Vor allem stellt euch mal die Sasa ist auch noch bei mir. Spanky. Ah, wer ist das? Sujoy. Was Oh, sind das Danju ist für Detective, gut. Anschuh. Hä? Was sind das für Fackeln? Ich muss mal die Flammen anschauen. Ja, vor allem musst du mal reinlaufen. Habe ich schon. Und man kriegt Frostschaden, wenn man im Eis da oben unterwegs ist. Okay. Hallo, Das stimmt. Patschke ist bei Darf ich mir. durch? Patschke, wieso bist du verletzt? Da wegen Eis. Das ist irgendwie eine verwirrende Map. Oh, ja, die Fackeln machen Schaden. Das Ja, ist leicht gemein. schon, ja. Ja, sie hat sehen Aber sich. sag, Ah. Autsch. Oh, da, Bist du runtergefallen? Ja, das ist etwas. Und ja. Aber du bist rennst du quer über den Platz. Jemand hat sich da die Hexen gebracken. Wir spielen nicht Seven geschossen. Days. Wow. Wo hast du das gesehen? Hat irgendjemand geschossen? Danulu! Ich bin am Rauchen. Ich hau ab, ich hau ab. Der Anu ist es wirklich. Ich habe ihn, ich habe ihn, Oh, ich habe ihn. dass mich nicht abgeschossen hat. Ah. Weil du auch Trader bist. Okay, der Anu ist wirklich gesehen, wie gesagt. Wenn Der Unschuldige. Hat der Unschuldige Sujoy verschossen. Ich bin grad gepackt. Ah, jetzt nicht mehr. Wo ist das? Ah, Spanky, weißt du das da? Future, Innocent? Oh. Sagt das an, so ist es. Weißt du das? Future Jo, das hat kannst du immer sicher- behaupten. Ja, Ich bin da mit seinen dem Saso, eigenen Kollegen hä? sicher nicht verraten. Nein, Saso! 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 Schießt! Anderen. Ah fuck, ich hätte fast alle verloren. Das ist so knapp gewesen. Hätte mich siehst rechts Saso, gell? umgedreht, hätte der Osten verwünscht. Also, du hast mega Glück gehabt. Ich wollte noch wollen auf dich schießen, weil der Anu nicht auf dich geschossen hat und mein Magazin ist leer. Ich hab grad geschrien, ich bin am Rauchen. Das ist Du sehr siehst Saso in dem überzeugend Fall. gewesen. Ich hätte dich trotzdem umgelegt. Ja, wenn Saso ich ist es, ja. Ich bin aber wirklich gerade am Ziggy anzünden gesehen. Ich hab grad irgendwie völlig nicht damit gerechnet, dass der Anulu völlig heimgeht. Ah, die Sicher. Fallgruben ist faszinierend. Sorry, Anu. Fragen auskäme ich einmal. Hey, wie Furien sei. Ja, man hat's ja trotzdem fast geschafft, von dem her. Nur noch der Osti gefehlt, wenn ich rechtzeitig umgedreht hätte, hätte ich den Quake auf ihn geschossen. Glaube ich nicht. Weißt du, nicht ich bin? Ja, hab ich gesehen. Gegen oben, ja. Ja, ich hab dich gesehen. Osti bei mir. Ich bin einfach zu langsam beim Umdrehen gewesen, darum hast du noch können auf mich schießen. Nein, wenn ich an Ino, der stand, wow. dann zielst du wieder. Unschuldig. Ah, verdammte Fuck! Unschuldig. Saso ist wieder bei mir. Wo weißt du das? Weißt du das? Saso, Ah, Hilfe! nein, Innocent, Spanky, okay, ist Innocent. gut. Ja. Darf ich durch? Danke. Ah, Okay, jetzt. Der Detective steckt in der Wand fest. Ja, das hat's schon gegeben. Hat's auch schon gegeben. Darf ich die Ah, Waffe jetzt. da haben, bitte? Hat er mich geschossen? Saso hat geschossen. Wo? Der Anulu, Ja. hat er gesagt. Er hat gesagt, Anulu. Aua, Was, Anulu? Ich bin verdammte da. Hure. Hey, ein paar die Fackeln. Nein, Der Neymar ist da bei verdammte mir, hä? Fackeln. Ich habe Anulu. Ah, die hure Fackel. Nein, nein. Gell, die Fackeln sind hure mühsam. Oh, das ist ein Paschke Detektor, Geht Anulu. gar nicht. Der Patschke ist der Detective, wieso soll er der Anulu decken? Gut, dann haben wir das Problem auch gelöst, dann ist Stamfeld Anschuh. Nein, Ist sie das tot waren die schon? Fackeln gewesen. Nein, man ist immer noch bei mir. Gang mal weg. Ja, du bist mir verdächtig, Laufst sehr dreimal in verdächtig. eine Fackel, ziehst du schon drei Leben ab. Das ist Nein, nein. abartig. Aber ganz ehrlich, ich habe wirklich Anulu verstanden. Komisch. Oh, weißt du, oh, Ich nehm ich. hasse die Map. Und das ist Na gut, gang mal weg. Da aber Future und was Das ist eine Neibahn da. dort da. Ja, weißt du, nehme ich. Gut. Ja. Patschke, Patschke. Patschke ist auf dem Platz. Ja, es hat so getönt, als wärst du tot vielleicht. Nein, ich habe mir gerade den Visualize aus dem Menü geholt. See you Okay. Joy ist da. Spike bei mir. See you Joy. Weißt Der Osti hat zuletzt Anschuh gesehen, wie gesagt. du? Osti, ja, in dem Fall Osti confirmed. Das Ja, haben wir Danke, lebst noch? confirmed oder Ich bin sie da, ich bin da. Ja. Weil er hat sie genau angeschaut, was sie abgedruckt hat. Gut, in dem Fall Anschuh. No! Oh, Er hat jetzt verrutscht. Scheiß Fackel, Mann. Da so ist. Ich noch gesehen. Wer von euch ist gesehen, der geschossen hat? Ja, jetzt auf den Handschuh geschossen. Wo ist sie jetzt überhaupt? Wo ist die Leiche von der Handschuh? Die sind hier zusammengepackt, sie sind irgendwie ineinander Aha. reingerutscht. Ernsthaft? Kann nicht jemand eine Crowbar nehmen? Warte, Nein, das ist nein. mir so verwundert. Nein, der Anschuh ist wieder explodiert. Wieso explodiert Anschuh immer, wenn man sie Was Wer schießt schiesst? da? Da oben war einer gewesen. Nein, der Neymar ist Im noch dort Turm drin. oben, ja. Dann. Ich weiß nicht. Ja, geh mit dem Lift rauf. Ich bin's nicht. Wo ist unser Detective hin? Scheiß Fackel, hey. Der Detective hockt gerade im Lift. Ja, der haut ab, das ist ja super. Nein, ich wollte schauen, wer da oben ist. Ich geh mal zum Neymar, in die Richtung vom Neymar. Nein. Oi, oi, oi. Oh, shit. What? Ich glaube, es ist der Neymar. Ich glaube, der Anulu ist gerade gestorben, weil er sich die Taxe gebrochen hat. Irgendeine Falle hat Yes. man nice. Anulu! Ja. Ich bin dort nicht raufgekommen. Das ist verpackt. Oh, Scheiße! Ich bin da schön am Neymar am Zuschauen gewesen, plötzlich sehe ich den Anulu oben runterfliegen. Dreht sich um, Neymar schiesst, Anulu ganz Ja, tot. gedacht, nein, was steht da? Und so bin ich da gewesen. Ja, auf mich hat jemand von oben mit dem Sniper geschossen. Dann habe ich gedacht, ja, gehst du mal schauen. Das bin auch ich gewesen. Hast du überall gesehen? Aber die, Ich laufe. die Sniper, die grössten Sniper, die sind Ja, du hast die Waffe gewechselt, also. Ich habe sicher etwa dreimal in die Birne nie Nein, ich habe geschossen. keine einzige, ich habe keine Waffe gehabt. Aha, ich bin, du hast sie gewechselt. Ja, du bist mir eben ein bisschen gefährlich vorgekommen. Ja, manchmal ist es verdammt komisch mit dem Schaden. Hey, Hey, nicht schießen. der Das ist oben Osti, du, berüttert. der Osti. Gibt er aber Gas dort unten. Oh, ich hasse die Dinger, Mann, die dummen Fackeln. Entschuldigung. Entschuldigung. Ja, entschuldigung. Traitor! Ich bin schon wieder Detective. Hey, vor allem, wenn es wieder du bist. Ey, Mann. Osti ist Traitor, Traitor, Traitor. Ah. Dass ich es bin. einfach Prinzip. Bauchgefühl. Ja, die Schrotflinte. Also gut, tötet, nein Ja. Es sind der Spanky und der andere habe ich nicht gesehen. Bin da oben, schiessen auf mich. Banky ist hier. Was? Was? Wo? Banky Manu Traitor, ja. Ja, der Spanky jetzt geht der Traitor um, glaube ich. Da bist Bestätigt, du hallo. Patschke, weißt du nochmal? Sind ihr? Osti? Ah, Pat, ey! Ich bin Patschke. Wow. Patschke ist Just see you, Joy, Mann. Du hast uns ja hart verraten, Mann. Ey, weißt du, Ja, das ey, ist nicht, ich hab noch gedacht, wieso laufst du nicht davon? Vor allem, weißt du, ich werde dann verdächtigt, du bist der, der dran geschossen, hey, Mann. Danke, aber es Rache. Das ist eine super, super volle Hose, das Zusammenspiel, Mann. Weißt du, ich schaue am Anfang und denke, yes, das ist Joy, Mann. Jetzt machen wir sie fertig. P90 ist Hammer. Ey, schieß nicht auf einen Detective. Fertig. Sicher. Oh. Oh, keine schönen Waffen. Du auf den Detective. Nee. Na, Schaltkugeln verwünscht. Das hast du verrutscht. Eine Schaltkugel. Gut, geht da nur umlegen. Wer hat eine gute Waffe, muss die haben. Nein. Ich finde wirklich, Shotgun ist eigentlich KOS-Grund. Unschuldig, unschuldig. Nein! Traitor! Detective! Ah, Nulu, dreh dich mal um. Wieso? Hoi. Hi, Anschu. Hoi. Ich bin hinter Spiel dir. hat was gegen mich. Go. Das heisst, Alex ist Du hast mich vorhin da rumgebracht, gell, Spanky? Ja, immer wieder mal. Ich sollte jetzt eigentlich umlegen, einfach nur so, weil es schön ist. Du machst dich schon wieder verdächtig. Du machst dich schon wieder verdächtig. Die Anschu zielt auf Schau mich. jetzt schnell, schau mal, Spanks. Nein. Hast du jetzt schon Angst? Hey, sie schießt auf mich! Sie schießt auf Hast du mich! jetzt Angst? Hä? Hast du jetzt Angst? Schießt du auf mich oder nicht? Anu, schau zu, Lauf, hä? Spanks, lauf! Ah, Hey, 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 stopp, stopp, Wir stopp. sind da lang geschlagen. Osti. Nö. Der Osti schießt Wieso bin ich's? Weil du vorhin in meinen gar Rücken niemand. geschossen hast. aber die Anschu ist immer noch vor mir, hä? Zielt auf mich. Also, du hast jetzt gerade jemand gestorben im Fall, hallo. Wow, Das ist falsch, jetzt bin nicht ich gewesen. nein. Junge. Hey, geh kurz den Leichnam anschauen, Wo ist wenn Das also, bist du verwundet? Ich bin runtergefallen. Der CU Joy ist verschossen worden. Ja, Ah, ich bin ja. Ah, ich bin sicher tot, du bist sicher tot. Osti, Wo? Anne, Fashion? da Nice. geht er oben runter. Bumm, und ist. Nice. Bestätigt das Ich hoffe jemand? Ah, Warte, passt. Bin aber nicht sicher. Wer lebt noch? So ruhig. Wow! Das ist hart jetzt. So geil. Yes. Wie viel hast du gehabt? Wie viel Leben hast du gehabt? Boah, nein, Mann, du bist Ich hab's fast tot fast gewesen. geschafft, ey. Nein. Wow. 10 habe ich noch gehabt. Hast du den Trade-Punkt Scheisse. ausgegeben? Der Doppelkill ist schon schön gewesen, wo wir dort gestanden sind. Ich so, BAM! Ach, Mist, schade. Wie viel hast du noch gehabt? Ganz wenig. 17. Ah, das hätte ich fast gelangt. Ich hätte mit der Famas Dio. sollen schiessen. Ich habe Ja. den Spa gesehen, das wärst du Future. früher tot Ein gewesen. bisschen Anerkennung für diesen Schuss kommt jetzt. Ja, sicher hast du Anerkennung, hallo? Muss mich eh Nein. kommen. Weil das wirklich im Hey, Leben. hey, hey. Nicht Scheiße. überutern. Weißt du, ich hab gedacht, ich schieße jetzt auf ein Future. Wenn ich daneben schieße, dreht er sich rum und gibt mir instant einen Headshot. Ne? Ja, genau. Oh. Ja, das ist ja eh, wenn ich das erste Ziel von den Traitors bin. Ich hab gesehen, wie der Ja, Osti Sniper. geschossen hat, aber... Und nachher bist du gestorben wegen dem. Ja, Wie gesagt. Ino. Ino. ja. Unschuldig. Ah, die verdammten Fackeln. Achtung, da ist gerade jemand gestorben. Auf dem Platz oben. Es sniped wahrscheinlich wieder jemand oben runter, aber ich kann nichts machen. Ja. Detective ist tot, Anschu. Saso ist, Saso, Saso. Gut, so eine Okay. Bullshit. Wo ist der Saso? 100% Saso, zuoberst oben. Auf dem Turm? Eben, Jetzt schiesst er nämlich auf. Okay. Nein, wir haben es geputzt. So ein Seich, das er behauptet. Ja, Achtung, ist er dort? Ich habe den Saso verschossen. Nice, ja. Okay, am Turm runter. Ja, ich habe noch gerade einen gegeben. Irgendwie Schon habe ich aber da. noch. Ja, ich habe noch ein Dings gehört, der Shotgun. Ich habe noch geschossen. Ja, es ist aber nicht von der Richtung gewesen, wo die sind ja auf den Sniper rauf, oder? Nein, ich bin bei so einem höheren Turm. Bist Aussichtsturm. du immer noch bei mir, hä? So ist wirklich Bösewicht gewesen. Also ich bin jetzt noch beim Osti. Der Name ist gekillt worden mit einer Pumpgun. Also noch ein mit einer Schrotflinte. Ich habe einen Sniper, was hast du, Südschön? Ich habe ein Auge. Ah! MP5. MP5. Ich habe einen Shotgun, aber ich bin es nicht gewesen, Mann. Aha. Ding geschossen. Das Ja, Bänke da. bei mir. Wieso bist du Südschön. verletzt? Ich habe den Sasa bekämpft, Mann. Ich bin von Turm auf und verschossen. Und dann vorhin bestätigt. Ich bin cool. zuerst mal in so eine blöde Feuer reingelaufen. Aber Sind ihr? Oh, Shotgun. Was? Da hat schon noch das ist einen ein AWP. Shotgun. Das ist ein AWP. Noch einer. Der hat jetzt keinen Schuss mehr. Hannu. Banky. ist der Cape? Hey, mir kann es noch sein, oder? Hannu, komm mit mir führen. Wer ist noch da? Andrew, Der Osti? Südschön, Südschön, auf. Ich habe nur ein Ding, ein Sniper. Wer ist da oben? Der Patschke? Ich bin Patschke? gerade runtergelaufen, den Lift nicht mehr Ah, wer ist da? Der Rosti? Danke. Jo. Wer ist jetzt? Ich glaube, jetzt ein Problem. Ohne Scheiß. Es hat tönt wie es von Batschke hergekommen ist. Ich Im bin Fall. da. Ich weiß, wo ich bin. Osti. Also es Du ist musst eigentlich nicht- auch, es ist auch von dieser Seite gekommen, im Fall, irgendwie. Von der Patschke-Seite, oder? Ja, schon. Diesmal Osti oder Patschke? Oh. Mist. Easy. Wer ist jetzt gewesen? Ich, der Patschke. sehr geil. Okay. Ja. Nachdem dass das Svenki mir das bestätigt hat, habe ich gedacht, das knall ich ihn ab. Macht eigentlich das Radio, das du vorher abgelassen hast, Sasa? Ich habe kein Radio abgelassen. Er hat Doch, ja, ah, das hast du gar nicht Nyan Cat. mitbekommen. Wir haben eine neue Waffe drin. Die Nyan Nyan Cat Cat Kanone. Aha. Okay, Ich spiele super. Nyan Cat Musik während dem Kämpfen. Ja, aber sorry, ich finde das eine der besseren Maps. Halt. Irgendwie Ja, macht es Voll Spaß. geil. Ja, das ist nicht schlecht. Ist schön offen und ist auch ein Sniper-Map. Map, ja. Das gefällt mir eben besonders. Ich bin wirklich auf Snipen und sonst kann ich. Noch besser als nichts, ich abgesagt. Ja, darauf habe ich jetzt die Huge müssen Banky aufnehmen. bei mir. Haltet den Scheiß. Immer bei mir, ja. Alter, ich krieg's nicht mehr los. Und schon dick. Ino, oh. Genau. Aber schießt, aber schießt. Bank ist gesehen, hast genau gesehen. Er hat einen abgeschossen und ist gerade dort Du hinten. lügst, was? Da oben ist er, ich sehe ihn, Was, dort Mann? vorne, Wo grad da, siehst du mich? da oben, im Zwischentürmchen da oben. Hey, wo Lantaner. stand. Was ist denn da Ja, oben? zweimal. Wo er abgeschossen hat. Ich habe niemanden verschossen. Genau gesehen. Nein. Ich habe noch genau schön auf dich Ziel, um zu sehen, welchen Namen du hast. Du hast auf mich gezielt, warum? Da, Hanna. Weil du bist doch der gewesen, der geschossen hat, Mann. Anu, Oh nein, das Banky ist nicht. Ah, verdammt, da ist Banky. Ich kann ihn. Ist Ey, da nur Ich habe den Sasa verschossen. Er hat mich abgeschossen, hä? Und er hat behauptet, Ja, ich du habe ihn bist du's. verschossen. Kann ich jetzt nicht. Haben wir überhaupt einen schon, einen Traitor? Jetzt da auf dem Platz. Und der Sasa ist unschuldig gewesen, sorry. Ja, und er hat dich verschossen, weil er gemeint hat, du seist straight. Yes. Ja, der Nulu legt da grad. Wieso ist denn die Augenscheiße, Mann? So. Oh, shit. Ah, sehr Anu, wieso bist du gestorben? Wow. Du bist jetzt hier nach meiner Mine durchgekommen, Mann. Wer jetzt? Hm? Durch. Aufnahme. Ich kann Ja, noch mal spielen. schon ist wieder ein Erfolg durch, hä? Ja, merci vielmals fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr seid beim nächsten Mal auch wieder dabei. Tschüss zusammen. Ja. Ciao zusammen. Tschüss.